Und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Rocket League mit deinem Manolo. Heute mit dabei ist die Green Games Leute. Hoi Didi. Sali, sali. Der Rocca. Grüß Gott. Der Lexeus. Also der gehört nicht zu uns. Das ist noch falsch gesagt. Ja, gehört nicht, aber er ist gleich dabei. Der Spanky. Oink. Und der Bibi. Hallo. Guten Tag. Jetzt ist ja Basketball rausgekommen. Jo. Also, Wir voll. spielen Basketball. Also, Ich dachte, machen wir das. Obwohl wir Dachte, machen wir das 3 gegen 3. Haben wir gute Finger. Was? Und oh, jetzt machen wir mal Zauberst du wieder? Random Fact. Ein Random Fail. So wird auch die Folge heißen. Ja, jetzt machen wir mal Auto und zocken mal los. Mal ein paar Folgen. Mal könnt ihr reinschauen. Also, mir ist Und so, ich auch noch nicht und so. Hast du Also, allein das euch nicht angefangen? mitgenommen, oder was? Also nicht, ja. So im Menü. Nein, eigentlich Du nicht. hast auch noch keinen Server gesucht. Ja, ich bin mir nicht mehr. Also, ja. Ah, ich bin wieder im Freundschaftsspiel. So ein Mist. Ja, wir sind keine Freunde, wir sind Feinde. So, jetzt. Ich kenn's versucht, ja. Ich finde das so doof gemacht. Gell? Ja. Wir haben schon gespielt, Was ist ja. so der erste Eindruck? Fantastisch. Voll geil, ey. Ich finde es der geilste Spielmodus bis jetzt. Also Ich wenn Eishockey rauskommen würde, dann würde ich mich freuen. Eishockey ist schon draus. Auto, hä? Auto. Okay. Auto. Alter, das geht Ich schon. bin auch. Ah, tipptopp! Spanky darf ich? Ja. Nein, Bibi als Gegner. Ah, das Nicht geht gut. rauf. What the fuck? What the? Ja, der fliegt am Anfang. Thanks for the information. Opa! Etwas gelernt? Was sag Der ist drin! Bitte! Nice. Jetzt schau ich noch den Skill an. Das Game ist nichts für mich, ey. Das doch. Kommst nicht rein. Ich spiele nie. Einfach nur geguckt. Nice. Damn. Wieso gibt es hier zwei Punkte? Ja, das haben wir uns Was ist los, abgesprochen. Becky? Ja, okay. Nein, der Bibi, der macht er. Der macht er. Nein! Nein, ich kenne ihn langsam. Ja. Eiskalt. Merci für Kannst den du sagen, versenkt. Also, Was, es gibt Eishockey? Ei. Ja, geht ist okay, ja. Schneefrei heisst das. Okay, kann ich Oh, gewusst. das muss ich mal ausprobieren. Hey. Shit. Dann hast du das letzte Mit Mal Böck. Rocket League gespielt. Nein, verpasst. Oh nein! Oh, verpiss dich, Rocco. Okay. Alter! Hab wieder dein Maul. Kann man da eigentlich Komm, Dani, gescheit komm. gucken? Ja, super, Dani, weiter so. Oh shit. Hast du auch probiert, Spanks? Ich mach so einen auf Goalie. Oh! Oh, komm Der schon, ist komm schon. drin. Nein, nein! Yes! Sorry, Versenkt. Hey. Ja, Da kannst du unten durch, also den Ball nicht, oder Ding. Oh mein Ich habe Gott. Huren verpasst. Wer hat ihn aufgeworfen von euch? Keine Ahnung, am Der zwei ist. Der Didi, das ist deine. So komisch. Okay. Das ist wieder! Nein! Nice! Oi, nein. Also nein, ich bin im nein, Kopf nein. gelandet, es gibt doch extra Punkte. Kann man gut draufhängen. Hängen nicht, aber du kannst schon drauf gehen. Und Du musst hinten an der Wand machen, weißt kleben. Du musst hinten oben an der Wand kleben, ja. Oh, nein! Ja, Bebe, nein, zu hoch. Zu hoch. Nein! Mal, der passt. Nice, Spanks. Ich habe überlegt, ob ich einen Slam Dunk, aber es wäre ässig gewesen. du. Was hast du gesagt? Man kann an der Wand hängen, oder was? Ja. Ja, kannst hinter der Wange nachfahren eigentlich. Oder oben, ja, und dann ein Viereckchen kleben oder so. Und siehst, Coach am Schatten, du musst halt Boost haben. Okay. Und Deine, Didi. Musst voll drauf Was? haben. Deine. Ich hab's nicht drauf. Ah! Nein, Oh, nein, Was? nein. Wieso werde ich da weggeschossen? Ah, schön. Alter, Mann. Ist ja gar nicht so einfach, ey. Ja. Aber das macht schon Fun. Ah, Bibi. Es ist halt mal völlig etwas anderes. Das ist aber geil. Und nicht nur so, ja, bringen wir neue Skins raus. Ui. Gefährlich, gefährlich. Nein! Eier, ey. Ich dachte, ich muss mal weg da. Danke. Oho! Hey, Nope. too hard. Entschuldigung. Easy, easy. Ah, Da war der Head gut, der ist immer so Oh. gut in der Luft. Sorry. Oh. Oh, Oh no, oh no, Der oh no. geht rein, der geht Keine, rein. keine! Nein! Wer ist das Goal gewesen? Rocco, oder? Ich weiß es gar nicht. Ah, Sag oh, mal, Bibi ja. sind. Oh. Oh. Thank you. Ja. Oh shit. Vielleicht ist das Nein, Batmobil was doch macht nicht so er? gut. Ciao. Sorry. Scheiße. Mach Kreisli. Sorry, Anu. Easy, easy, easy. Nein, nein! Sorry, Anu. Fick dich! Jetzt bleib ich im Goal stehen. Nein! Nice! Nein! Ei! Nein, drum Ich so. hab genau richtig gestanden, Mann. Ah, was wird schon? Ah, schön probiert. Nein, hat er voll übernommen. Nein! Man hört sogar so das Quietschen von den Schuhen. Gut, Ja. gut, gell? Wenn du holen. Nein! Sorry! Der ist drin, der ist drin. Nein, nein, nein. Ah! Yes! Sauber, Jungs. Also ohne Bibi wären wir am Arsch. Nee, nee. Doch, musst du mal. Ja, fast hast du noch gehabt. Hey, schau, wir sind voll sozial. Spanky? So. Ja. Oh, Sabine. super. Ah, fuck. Oh ja. Oh, schön, Didi. Nice. Das ist ein Eigengoal gewesen. Nein, nein. Ah, Didi gemacht. Nein, Didi. Alter, schau, wie schön. Ah, ja. Ah, nice. Fuck, man. What a bad Scheißdreck. Langsam, Gott, Mann. Egal, Spanky. Ach, der ist jetzt anders geflogen. Hoppla. Ah, sorry. Nein! Oh, sorry, sorry. Wow! Das bin ich gewesen. Oh, schön. Weg mit dem Scheiß. Oh. Mann, Didi, Mann. Ah shit. Ich will den Ball Wenn rundum. er unter dem Goal schießt, ist nach oben und er geht wieder ab, ist es dann ein Goal? Goal gegangen. Lol, lol. Ei! Solange er in den Korb reingeht, ist er gut, oder? Aber ich meine, weißt du, wenn der Ball Nein, er schon kann nicht drinnen unten ist. durch. Er kann nicht unten durch, ja. Ah, okay. Er muss also von oben rein. Aber ein Kollege von dir kann unten durchfahren und noch berühren, bevor er runtergeht. Und das will ich stehen, ja. Nur so sinnvoll. Wissen wir, wie es geht, Er lacht ja. wieder rein, ne? Fick dich! Ja, das könnte. Oh man. Nein, das ist nur ein Rumgedrängel wieder. Ja. Oh! Ich bin gerade auf dem Didi gelandet. Ja, aber das haben wir gewonnen, Jungs. Ja, easy, hey. Scheiße, Mann. Hoppla! Er ist noch nicht fertig, Mann. Noch nicht zu Ah, früh Didi! lachen, noch nicht zu früh lachen. Immer zu früh lachen. Jetzt lachen! Schön. Oh! Doch, jetzt lachen! Nein! Er hat auf Lachen. Gut. Ei! Ah, der Bibi. Was? Anu! Oh! Nein! Einer liegt doch noch drinnen, hey. Ich hab ihn Ja, da! alle einen Treffer gehabt. Nice, nice. GG, gut gespielt. Easy. Okay. Antenne gewöhnlich. Na, gerade ein neues Zeug zum Freischalten. Ja. Verlängern wir gerade, oder? Ja. Ja. Dann Ja. müssen wir die Aufnahme beenden. Also, Auf- wenn ihr es auf zugeschaut habt, es ist rein. Wir haben nicht gesagt, zwei Matches. Ja, Stimmt, ja. aber zwei Matches, ein Video. Easy, echt wieder Auto. Gut zu laufen. Wieder Auto. Oh, hallo. Bin blau. Rot. Ich kann sonst. Okay. Nein. Geplant! Ha, meine gsi. Was mache ich da? Oh. Mit wem bin ich überhaupt? Mit dem, wir haben der Dani. Ja. Du hast es Bänke. Nice! Da ist denn. Der Klaui! Ah, ist daneben. Ah, shit. Ei! Nice! nice, hast du Bibi. rausgekickt! Der geht rein, oder? Nein, voll Nein, Nope. eigentlich. Ah, jetzt check ich, der geht echt nicht unten rein. Nein, ist ja nicht so, als hätten wir das schon gesagt. Ja, aber ich hab's vorher nicht gecheckt. Warte, auf welche Seite muss ich spielen? Auf die Richtig Orange. rot. Jetzt bist du Blau. blau. Der geht, der geht. Da ist. Jawohl. Fuck. Nein, wie? Wer hat mich jetzt so gerammt? Sehen wir so in Slow-Mo? Der Anu. Ja. Der hätte ich gehabt. Safe. Ja, musst früher jumpen. Jemand von euch zu einen. Oder unten durch. Easy. Und das Bag. Oh, super. Ja. What the? Voilà, da. Ja, Start für Safe ist er denn? Ich fliege echt unten durch. Ich hab nicht mal gespielt. Und schon machen der Goal. Ich glaube, Ich. Oh, nice. Du, er ist. Ja, Oh, zu weit. drüber. Udo. Oh, falsche Seite. Oh, Tor ist weg. Easy, easy, easy. Oh. LOL. LOL! Bibi! Nein. Der Bibi, Mann! Aber jetzt hast du einen Safe bekommen, obwohl von drunten hast du gefischt. Parade. Da kommst du manchmal nicht nach. Rocket League halt, ja. Aber trotzdem gutes Spiel. Nein, der geht nicht rein. Der geht nicht. Holy fuck. Ey, hör auf mit Kick, ey. Nein. Der ist Oh, drin. der geht. Nein! Oh, geil! Dani! Ey, der ist Das war der Dani, das war nicht das Bag gewesen. Nein, Ja, indirekt. Ja, schau, er hat ihn berührt nach der Dani. Boom. Indirekt. Nein, Ein das schöner ist das Pass. Bag gewesen. Ist ein schöner Oh, Pass gewesen von mir. Ja. Anu muss, hä? Shit happens. Komm an, auf versenktes Land an. Jawohl, komm. Hoppla. Ah, schade. Hoppla, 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 hoppla! Ei! Steh mit deinem Weg. Nein. Oh. Fuck life! Hi! Ich bin nur am Fliegen! Ich gehe rein, etwa 3 Sekunden. Ach, Falsche Seite, fuck. Rablat wie Morgen. Nice! Genau. Ey, nur am Massaker. Wer weiß, du bist so Da ist der frech. Papa gestanden. Ah, Shit. Nein! Hey, die fliegen wieder! Und ich häng's unten. Uff. Jawohl. Ah, fuck. Nein! Heiland, Donner. Merci, Luca. Guck mal. Zu weit. Shit, was für ein scheiß Befreiungsschlag. Alter! Na, der Bibi wieder, Mann! Der ist rein, der ist rein, der ist rein. Nein, Nein. Kurz. Nein, Gerade da nur ab. ab. Und dann geht er mehr. Nein. Nein! Oh, schade, hat so gepumpt. Wie lange haben wir jetzt das Goal mehr gemacht? Oh, der ist rein. Der ist, Ja. nein. Nein. Ich wieder Oh doch! Ja, ja. Nice, Miki, nice. Ich hab noch verwünscht. Musst schauen. Ihr zwei machen das, ich muss nichts machen. Ah, Hey, nicht. schön. Hey, wie Ah, fliegst du nur so rauf? Ja. Kumpen hingern ziehen und Turbo drücken. Aha, okay. Welcome to Rocket League. Oh shit. Oh, jetzt. Dani hat sich gerade ein paar Mal gedreht zuerst. Aber ist halt hure schwierig zum Kontrollieren. Sag nochmal, was muss man Das drücken? ist- Sag das nochmal. Oh, der ist drin! Nein! Nein, Dani! Oh, knapp. So schön gewesen, Mann. Der ist rein. Ah, schade. Rocket easy. Rocket easy. Nein, alles gut. Nein, ist da. Shit. Ja, Oh, herrlich. verflogen. Komm, einen wollen wir machen. Oh, jetzt? Nein! Nein! Oh, da hab ich gesaved! Nein, mir doch ein Goal, hey. Ja, lass doch mal eins. Den habe ich auch noch per Zufall geschafft. Komm weg da. Nein! Jawohl. Yes! Da. Ja. Nein! Nein, der Bibi blockt mich! Ey, 5-0, hey. einfach. Ich grad wollte gumpen. Bam. Good job, Jungs. Ja. Ich tu jetzt mal aufhören, carryen. Ja, ist gut. Und dann könnt ihr auch, wenn schon etwas machen. Was? Was denken wir? Ah, das müssen wir machen. Der gehört mir. Nein, ist nicht drin. Aber wir dürfen ja träumen. Jawohl. Komm, komm, Der komm, ist komm, easy komm, komm, drin. komm. LOL, Anu! Anu, das ist jetzt schön gewesen. Wow, ja. Siehst du, nur Befreiungsschlag. Ja, ich hab Parade bekommen, weil ich ihn unberührt habe. Wie recht, dass der Rückenfigur macht. Nein. Ich kann jetzt nicht mehr so in den letzten Sekunden noch schnell. Jawohl. Hey. Na, machen wir noch einen, oder? Alter, ey. Ja. Was ist schön so nicht gemacht? 0, 0, 0. Ich bin ready für den, ey. Also, Ja. in dem Fall würde ich halt jetzt erscheinen. Ich nehme noch eine auf. Hä? Ja, ist verdammt kurz. Sonst Ja, sind wir jetzt 10 Minuten. Also ich jetzt 20 Ja, Minuten easy. Rekordzeit. Also, ciao, ciao. Tschüss. Ciao.